zusammen, heute haben wir Besuch von einer Yamaha XT660X. Das heißt, das ist die Supermoto-Variante. Es gibt die auch als R-Version, was die Enduro-Version wäre. Wir haben die X hier, Supermoto-Variante, und die braucht ganz dringend ein Drehzahlmesser. Den haben wir jetzt hier bereits installiert. Ich zeige euch das mal kurz, wie das nachher auszusehen hat. Und zwar hier vorne unter dem normalen Tacho ist dann unser Drehzahlmesser hier installiert. Jetzt mache ich gerade mal den Motor an. So sollte das dann nachher am besten Fall aussehen. Wie die Installationsschritte jetzt aussehen, das gehen wir zusammen durch. Das sind nur 2-3 Schritte, dann ist das Ganze schon erledigt. Und die Supermoto hat einen ordentlichen Drehzahlmesser dran. Also mitkommen. Im ersten Schritt installieren wir den Temperatursensor, und zwar haben wir dafür hier an der linken Motorseite die Ölablassschraube entfernt und sind dann mit diesem M14x1,5 Temperatursensor rangegangen. Das Kabel geht dann hier lang, hinter der Ritzelabdeckung, führt dann hier an den bestehenden Schläuchen hoch, unterm Tank entlang und dann Richtung Cockpit. Weiter geht es dann mit dem Drehzahlsignal, und zwar befinden wir uns auch auf der linken Seite, so auf Höhe der Airbox, und wir haben hier diese Kabel. Da suchen wir uns dieses zweipolige oder diesen zweipoligen Stecker hier. Der hat auf der einen Seite ein blau-gelbes Kabel, das ist auf der anderen Seite grau, und das trägt das Drehzahlsignal. Hier können wir dann mit unserem Abzweigverbinder dran gehen. Das heißt, wir schieben den seitlich auf dieses Kabel drauf. Gucken, dass er richtig sitzt. Können dann von unten dieses schwarze Kabel hier, das kommt von unserem Kumpan, das kommt vom Cockpit vorne, das haben wir hier schon entlang gelegt. Das können wir dann hier unten auch einstecken. Und dann mit so einer Parallelzange das Ganze verquetschen, bis es einrastet. Und jetzt sieht man auch, wie es hier die Fettfüllung rausdrückt. Diese Fettfüllung, die schirmt die Kontaktstelle nochmal ab, dass es zu keinen Korrosionsproblemen bekommt. Und dann haben wir hier das Drehzahlsignal schon erfolgreich abgenommen. Zu guter Letzt schließen wir dann den Strom an. Wir haben hier das Kabel vom Cockpit vorne nach hinten durchgelegt. Und dann können wir einmal den Masseanschluss legen. Und das ist dann unsere 12 Volt Leitung. Die schließen wir jetzt hier am Sicherungskasten an. Dazu gibt es bei uns im Shop so Sicherungsabzweiger. Das ist jetzt eine 10 Ampere Sicherung, die ersetzt wird. Da können wir dann direkt den Kumpan anschließen mit dem Pluspol. Und zwar ist das hier, das ist beschriftet, wäre das dann die Ignition, also die Zündungssicherung, die wir ersetzen. Die können wir dann einfach ausstecken und anstattdessen den Sicherungsabzweiger hier einstecken. Dann haben wir hier das schon alles angeschlossen und der Kumpan ist auch mit abgesichert.